Jo, servus Leute, ja, wir spielen heute Shakes and Fidgets wieder auf dem Server Welt 5 und ja, ich habe leider nur 6 Gold, ja, aber hatte halt einfach gerade mal Bock, ein Video zu machen und ja, Dennis 15, locker machen wir, oh, und weg ist der. Dungeon. Warte mal. Mann, dann mach doch mal schaffen. So. Jawohl, leider kein Epic, aber immerhin beim nächsten Dungeon. Und ja, den probieren wir jetzt nicht aus, weil ich nur einen Pilz habe und weiß, dass ich den nicht schaffe. Ja, dann wechseln wir aber zu diesem hier. Ja, das ist auf Welt 18 und ja. Könnte mal das sein. So. Yeah, bäh. Stirb, du Fotze. Jo. So, gehen wir noch zum Dungeon. Zum Skelett. Level 28. Wir sind Level 21. Machen Crits, aber verlieren trotzdem. Oh nein, da wird ein Pilz eingesetzt. Scheiße. Kommen wir zum Besten. Auf dem Server RTL. Frag mich nicht, wieso ich jetzt gerade so leise war. Machen wir hier. Arena Panimus. Panimausi. Du wirst jetzt sterben. Stirb. Ah, voll ins Herz. Oh. Fast mein Ohr ist weg. Darf ich's? Okay. Skelett. Nun sollten wir alles schaffen. Weiß nicht. Ich bin Level 25 und hier ist so scheiße. Das ist schon komisch. Aber ich habe schon genug Pilze bei dem Typ hier eingesetzt. Es hat nichts gebracht, Leute. Wirklich. Ja, das war's jetzt eigentlich auch schon wieder mit Shakes und Fidgets. Aber ich möchte euch noch ein Spiel vorstellen, das heißt Die Stämme. Ja, so sieht's aus. Ja, das ist einfach so ein Mittelalterspiel, Strategie und ja. Hier seht ihr gerade, sind zum Bauen. Es geht noch eine Stunde, noch eine Minute und so viele Sekunden. Also jetzt noch 47 Sekunden. Ja. Hier seht ihr noch, welche Stufe ist. Ja, und wenn wir jetzt hier auf Hauptgebäude klicken, seht ihr, was wir ausbauen können. Ja, könnten wir jetzt ausbauen, Hauptgebäude. Aber bevor wir das ausbauen, schauen wir jetzt zuerst mal, wieso wir das nicht ausbauen können. Das können wir nicht ausbauen, weil der Stall, die Werkstatt, Adelshof, Schmiede und der Wall können wir nicht ausbauen. Also beim Stall ist so, man benötigt Hauptgebäude Stufe 10, Kaserne Stufe 5, Schmied Stufe 5. Okay, was ist denn am besten? Schauen wir mal, was das bringt. Ah, eine Festung. Okay, dann würde ich sagen, machen wir zuerst mal Wahl. Was brauchen wir? Benötigen. Kaserne. Ausbau auf Stufe 2. Okay.
Okay, noch ein paar Sekunden, dann könnten wir Wahl machen. Also die Mauer. Ja, Adelsdorf. Was bringt denn das? Schauen wir mal. Adelshof, kannst du Adelsgeschlechter erzeugen, mit denen du andere Dörfer erobern kannst. Oh, das braucht Hauptgebäude, Stufe 20. Schmied, Stufe 20. Marktplatz, Stufe 10. Okay. Haben wir das schon alles am Ausbauen? Hauptgebäude, Marktplatz und Schmiede. Müssen wir mal aufschreiben. Okay, also, aber zuerst machen wir mal Wale. Hey, das können wir hier bauen. So, jetzt wird es ausgebaut. Wie lange geht das noch? Okay, das geht noch ein paar Minuten. Okay, das war's ja danach schon wieder. Ja, aber was brauchen wir denn hier für alles? Für Schmied. Ja, okay. Ja, dann war's das jetzt auch schon wieder. Ach ja, noch Infos. Ich spiele auf der Welt 79, auf der neuesten bis jetzt. Nordost, glaube ich. Und ja, also bis zum nächsten Mal. Ciao, euer Adi.